Ja, hallo und herzlich willkommen zum Multitool Review. Heute das Leatherman Signal Multitool, das sich öffnen lässt wie ein Butterfly. Okay, habe ich aber auch schon im kurzen Video vorher gezeigt. Gehen wir mal erstmal Tabletop und da gucken wir uns mal die Tools einzeln an. Ja, also als allererstes wird das Leatherman Signal geliefert hier mit dieser schönen Cordura-Scheide. Ja, die lässt sich senkrecht am Gürtel tragen. Ich habe mein Leatherman Signal auf der Arbeit, also für die Arbeit extra gekauft und habe es immer in meiner Jackentasche, also Brusttasche. Mal gucken, ob ich noch eine kleine Videosequenz oder ein Bild einblenden kann davon. Und ja, mir gefällt das sehr gut. Das ist eigentlich ausgestattet mit den wichtigsten Funktionalitäten, dass man vielleicht als Prepper brauchen könnte, vielleicht für ein Bug-Out-Bag oder so für den Notfall. Dann haben wir hier die Zange, eine Spitzzange, das kann man normal benutzen. Dann haben wir hier, und das finde ich ganz besonders gut, den Drahtschneider, den kannst du auswechseln, 420 HC, High Carbon. Und ja, der bricht dir, oder ihr kennt das bei billigen Multitools. Ihr benutzt das und dann habt ihr plötzlich da ja alles drin verbogen, so dass ihr also das, ich zeige euch mal hier eine Videosequenz, ja, dass ihr im Prinzip da so eine Auskerbung drin habt, weil das nicht richtig gehärtet war. Ja. Gut, dann haben wir als weitere Elemente einen Schraubenzieher mit Bitset für normale Schrauben, herausnehmbar, und dann drehbar Kreuzschlitz. Dann haben wir hier den Dosenöffner mit Kabelabisolierer. Ja. Ich blende auch hier mal eine Sequenz ein, wie ich damit eine Dose aufgemacht habe. Komme ich also besser mit klar als mit dem von Victorinox. Ja, die verriegeln übrigens alle. Da muss man hier hinten drauf drücken und dann klappt man das ein. Ja. Dann haben wir noch zu guter Letzt eine Nailstation Bohrahle, die man unter anderem zum Nähen halt oder halt für den Feuerstahl, den anzureißen. Ich benutze allerdings lieber die Säge, weil die für mich am besten geeignet ist dafür. Aber das ginge auch, und das hat dann schließlich mal ganz übel geredet. Im Selbstverteidigungsfall macht das mit Sicherheit einiges klar. Wir könnten hiermit schön noch ein paar Shavings machen, ja, sagen wir, für Feuer. Ja, falls wir mal kein richtig trockenes Material kriegen. Das trocknet ziemlich schnell. Meine Schnarke, Dankeschön, Wiedersehen. Und zur Not, oder wenn ich muss, kann ich hiermit zum Beispiel Löcher bohren, um Tools zu bauen, oder immer für ein Boatrill, ja, für den Ansatz zu haben. Sehr gut. Gucken wir uns die, wenn wir schon dabei sind, würde ich sagen, einfach mal testen. Ja. So. Nehmen wir mal für den Feuerstahl, der übrigens auch eine Pfeife eingebaut hat. Ja, die ist schon anständig laut, und es ist besser zu pfeifen als zu schreien in der Notsituation. Und man wird ja doch recht schnell heiser. Ja, gut. So, machen wir mal ein kleines Feuerchen. Upp, gleich beim ersten Schuss.
Und da habt ihr euer kleines Notfeuerchen, das ihr dann so aufbauen könnt, wie ihr es braucht. Dann haben wir hier, ich mache das gleich wieder rein, den Diamantstab, mit dem ihr dann im Notfall euer Messer schärfen könnt, das ihr übrigens einhändig öffnen lässt. Und es ist halt hier gebogen, wie ihr seht, um halt hier auch in die Serrations reinzukommen. Sehr gut durchdacht, gefällt mir. Ist auch recht leicht wieder zu arretieren. Einfach hier auf diesen Knopf drauf, Zop rein und dann ist es fest. Den Zündstahl übrigens mit der Notfallpfeife, den setzt man dann wieder so ein. Hier ist eine kleine Kerbe, seht ihr? Wird dann hier eingefügt, dann einfach nach unten gedrückt, dann rastet hier so eine Feder ein. Ja? Das Tool verriegelt übrigens so. Ja, also dann kann das nicht mehr aufgehen. Dann drückt man dieses Element hier nach oben. Dann kann man es wieder öffnen. Ja? Sehr gut. So, das Messer hat man jetzt gerade eben schon mal gesehen. Das kommt anständig scharf. Auch 420 HC, High Carbon. Ja. Feuer, Survival Feuer. Seht ihr hier? Das sind mal Löckchen aus Lockenhausen. Serrations. War ich ja früher kein Fan von, aber jetzt sage ich, jo, kann man haben. Sag mal, für manche Tools ist es einfach wichtig. Ja, wie gesagt, verriegelt. Muss man mal nach der Länge gucken. Schneidbare Länge wären 6,83 cm. Im Fallen auf die Serrations 2,46, 4,48. Klingenstärke ist hier oben 2,3 mm. Das ist sehr gut. Dann haben wir hier die Holzsäge. Ja, die ist, also ich habe sie für nasses Holz und für trockenes Holz benutzt. Und meine Lieblingsmethode, wie ich schon sagte, den Feuerstahl anzureißen, ist halt mit der Säge. Ja, komm, da wäre noch ein. Bisschen auffasern. So, da ist sie. Ja. Feuer, Survival Feuer. Ciao. Dann haben wir hier noch den Clip. Den könnte man demontieren, wenn man das will, aber gut, ich brauche ihn jetzt nicht unbedingt. Übrigens hier kleines Gimmick. Hier sind die Koordinaten von Leatherman eingezeichnet. Wenn ich das richtig verstehe.
45 Nord, 122 West. Das müsste so in etwa die, ja, die Stelle sein, wo Leatherman beheimatet ist. Ja, gibt es noch was zu sagen zu dem Tool? Außer, dass es eine volle 10 von 10 ist. Wurde übrigens entwickelt, wenn ich das recht in Erinnerung habe. Aber ich glaube, das habe ich schon gesagt. Unter anderem mit dem Urban Prepper. Da gibt es auch ein schönes Video von. Ja. Die Serrations sind schon schön scharf. Hervorragend. Was wiegt denn das ganze Späßchen hier? Mal hier auch das Ergebnis nicht verfälschen. ...215 Gramm, Mittasche 246. Ich habe ja vergessen, die Säge zu zeigen. Ach nee, muss ich einblenden. Aber ich zeige euch das nochmal anhand eines ja etwas trockeneren Haselnusses. Übrigens auch eine schöne Möglichkeit, ja, Zunderstaub zu bekommen, ja, für euer Survival-Feuer, falls nötig. Gute Kerbe gemacht. Ja, falls man was bauen muss, zum Beispiel für ein Shelter. Sehr gut. Braucht man mehr? Nein. Also zumindest so für den, ist das ein ideales Notfalltool, Rettungstool, wie auch immer. Hervorragend. Fazit mit dem Leatherman Signal hat Leatherman alles richtig gemacht, wenn es um Tools für Prepping, Survival und so weiter geht. Tolles Teil. War lange Zeit auf meiner Agenda. Jetzt habe ich es. Top. Und das hier in Rot gefällt mir am besten. Ja. Und zeigt nochmal hier die letzte Survival-Funktion. Ja, weil das ist ja auch dann der Feierabendhammer. Ja, kennt ihr den Feierabendhammer? Der hat vorne was zum Schlagen und hinten ist was zum Flaschen öffnen. Hier ist euer Leatherman Feierabendhammer. Ich bin raus, sage danke fürs Zuschauen, wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Link packe ich in die Beschreibung und tschüss. Macht gut, schwenkt gut, tschüss ab und schwenkt dick ab. Und wie sagt der Peter lustig? Abschalten.